Cyberport präsentiert die Scooch Boom Bottle H2O. Am lauen Sommerabend den Grill im Gepäck und mit dem Fahrrad zum Baggersee. Wem gefällt das nicht? Fehlt nur noch die passende musikalische Untermalung. Dafür eignet sich die Boom Bottle H2O von Scooch perfekt. Dieser Bluetooth-Lautsprecher ist nicht nur kompakt und robust gebaut, sondern sieht auch noch schick aus. Dank der flaschenartigen Form verstauen sie das Gadget zudem mühelos im Flaschenhalter ihres Fahrrades. Wie der Name schon vermuten lässt, ist die Boom Bottle H2O wasserfest. Der Outdoor-Musikant macht sogar kleine Schwimmausflüge mit. Da ist es nur logisch, dass auch Staub dem mobilen Lautsprecher nichts anhaben kann, der nach IP67-Standard geschützt ist. Die Übertragung der Musik vom mobilen Endgerät erfolgt über Bluetooth. Die Kopplung funktioniert kinderleicht. Für eine kabelgebundene Verbindung bietet der mobile Lautsprecher auch einen 3,5 mm AUX-Klinkenanschluss. Den passenden Song und die Lautstärke regeln sie über Bedienelemente der Boom Bottle. Die Energieversorgung übernimmt ein wiederaufladbarer Akku, der für eine Betriebslaufzeit von bis zu 11 Stunden sorgt. Aufgeladen wird die Box anschließend über das mitgelieferte USB-Kabel. Ganz gleich, wie nass oder staubig ihre Outdoor-Aktivitäten auch sein mögen. Den passenden Soundtrack haben sie mit der Boom Bottle H2O von Squoosh immer dabei. ... ... Vielen Dank.